Heute habe ich einen vielversprechenden Ackerfund dabei. Ein Stück Kalkstein, den ich auf einem Acker der östlichen Schwäbischen Alb gefunden habe. Auf den ersten Blick unscheinbar, aber wir wollen mal genauer hinschauen. Hier ist der Kelch einer Einzelkoralle mit dem Namen Montli-Walzia zu sehen. Die lebte vor 145 Millionen Jahren im oberen Jura, in einer Zeit, in der ein warmes, klares Meer das heutige Süddeutschland bedeckte. Was mir an diesem Stück noch gefallen hat, es steckt eigentlich mehr als nur eine Koralle drin. Unterhalb von diesem Kelch sieht man eine Teppichkoralle und wenn man den Stein umdreht, sieht man hier eine ganz große Teppichkoralle. Die könnte der Hartgrund für diese Einzelkoralle gewesen sein, denn Korallen brauchen einen festen Untergrund, um zu siedeln. Sand reicht da nicht aus. Die Teppichkoralle ist wahrscheinlich abgestorben und konnte dann besiedelt werden. Außerdem sieht man hier noch weitere Bewohner des damaligen Riffs. Und hier sieht man eine wunderschön ästige, filigrane Koralle. Da bin ich auch schon sehr gespannt, wie die nachher rauskommt. Auf der Rückseite haben wir dann hier noch einen kleinen Schwamm, so wie es aussieht. Und hier kann man schön sehen, wie diese Teppichkoralle auseinandergebrochen ist. Da kann man quasi ins Innere reinsehen, wobei hier jetzt nicht so viel Struktur zu sehen ist. Das ist bei dieser Koralle hier ein bisschen anders. Wenn man mal so an die Seite geht, kann man den Aufbau der Koralle im Innern gut sehen. Ja, dann wollen wir mal loslegen. Für die Präparation nutze ich wieder eine einfache, aber bewährte Methode, die ich euch schon in einem früheren Video gezeigt habe und die darauf beruht, den Kalk mit verdünntem Essig wegzulösen. Der einzige Unterschied ist, dass ich diesmal eine Heizplatte verwende, um die Reaktion ein bisschen zu beschleunigen. Daher kann ich diesmal auch kein Kunststoffgefäß nehmen, sondern brauche dafür einen Kochtopf. Den Stein hänge ich wieder von oben in die Säure. Ich habe mir dafür eine Klammer gebaut, die den Stein sicher halten soll. Die besteht aus einem U-förmigen Aluprofil, an dessen Enden ich hier mit der Heißklebepistole so eine Art Pads dran modelliert habe, die sich dann formschlüssig an den Stein anlegen. Die Klammer mit dem Stein wird dann an einem Stab befestigt, den ich senkrecht verschieben kann. So kann ich den Stein mit genau der gewünschten Eintauchtiefe in den Topf absenken. Jetzt gebe ich das Wasser und dann den Essig in den Topf. Ich verwende Essigessenz, wie man sie in jedem Supermarkt relativ günstig kaufen kann. Die enthält 25% Essigsäure und man findet sie meist da, wo auch die Salatdressings zu finden sind. Danach noch die Heizplatte an, 50 Grad reichen völlig aus. Und jetzt können wir den Stein langsam absenken. Den Stein von oben in die Säure zu hängen hat mehrere Vorteile. Zum einen erhalte ich so einen Sockel aus Kalkstein und zum anderen fallen die Tonrückstände, die sich beim Auflösen des Kalks nicht auflösen, einfach nach unten und behindern so den Fortgang der Reaktion nicht. Da ich den Sockel des Steins möglichst horizontal ausgerichtet haben möchte, klemme ich hier noch eine Kunststoffflasche zwischen Stein und Topfwand und kann dadurch die Ausrichtung fein justieren. Hier sieht man schon, wie die ersten Gasblasen aufsteigen. Vielleicht noch ein Wort zur Verwendung der Heizplatte. In der Chemie gibt es eine Faustformel, die besagt, dass sich die Geschwindigkeit einer Reaktion etwa verdoppelt, wenn man die Temperatur um 10 Grad anhebt. Das hat der schwedische Chemiker Svante Arrhenius mal rausgefunden und das machen wir uns jetzt beim Kalkauflösen zunutze. Während der Stein im Säurebad hängt, können wir uns ja mal angucken, was da eigentlich chemisch passiert, wenn der Kalk aufgelöst wird. Ich finde das nämlich echt spannend. Hier habe ich mal eine Skizze angefertigt, um zu zeigen, was bei der Kalkauflösung passiert.
Das hier ist die Schale mit dem Essigwasser und das hier ist unsere Koralle, die teilweise noch im Kalkstein sitzt. Die chemische Formel für Wasser kennt wohl jeder, H2O. Bei der Essigsäure wird es etwas komplizierter, aber so kompliziert eigentlich auch nicht. Die Formel lautet CH3COOH. Dann haben wir noch den Kalk aus dem Kalkstein, CaCO3 oder auch Calciumcarbonat. Und die Koralle selbst, die aus Siliziumoxid besteht. Jetzt schauen wir nur noch auf die Formeln und jonglieren damit ein bisschen herum. Bei der Essigsäure muss man wissen, dass die Essigsäure in Wasser dissoziiert zu CH3, COO- und H+. Sprich, die zerfällt in ein Acetation und ein Wasserstoffion. Jetzt passiert Folgendes. Die Wasserstoffionen der Säure zerstören chemisch gesehen das Carbonationen des Kalksteins. Dadurch bricht das Kristallgitter des Kalksteins auseinander und das Calcium geht als Ionenlösung. Dabei entsteht Kohlensäure, die sofort in Kohlendioxid und Wasser zerfällt. Da das CO2 gasförmig ist, steigt es in Form kleiner Bläschen auf. Das ist auch immer gut zu beobachten und zeigt an, wie stark die Reaktion der Kalkauflösung noch ist. Sobald keine Blasen mehr gebildet werden, muss die Lösung erneuert werden. Wir müssen also wieder frische Wasserstoffionen nachliefern. Die im Wasser gelösten Calciumionen verbinden sich mit den Acetationen und es entsteht Calciumacetat, das im Wasser ebenfalls gelöst vorliegt. Und das Siliziumoxid der Koralle? Das bleibt bei all den chemischen Reaktionen komplett unverändert. Es wird von der Essigsäure nicht angegriffen und genau deshalb können wir die Koralle freilegen. Hier das Ganze mal im Schnelldurchlauf. Kalk wird also durch die Säure quasi zerlegt und herauskommt ein lösliches Salz, Wasser und gasförmiges CO2. Und zwar das CO2, das seit rund 145 Millionen Jahren im Kalkstein gebunden war und jetzt wieder als Nahrung für heutige Pflanzen in den Kreislauf zurückgelangt. An sich weiß ja jeder, dass man Marmorböden nicht mit säurehaltigen Putzmitteln reinigen sollte und dass sich Essig hervorragend eignet, einen Wasserkocher wieder blitzblank zu machen. Und spätestens jetzt wisst ihr auch, warum das so ist. Jetzt wird es aber langsam Zeit, nach unserer Koralle zu gucken. Die Reaktion ist nach ein paar Stunden ziemlich zum Erliegen gekommen. Heißt, wir sehen keine Gasblasenentwicklung mehr. Also holen wir den Stein mal raus und gucken, was passiert ist. Man sieht hier schon deutliche Spuren der Kalkauflösung durch die Säure und der Stein fühlt sich auch ganz rau an. Bevor ich den Stein erneut in das Säurebad hänge, wird er erstmal gründlich unter fließend Wasser abgewaschen, um Tonreste zu entfernen, die ansonsten die Kalkauflösung verlangsamen würden. Danach müssen wir das Säurebad erneuern, beziehungsweise gebe ich einfach noch einen guten Schuss Essig dazu. Ich wechsle das Säurebad komplett eigentlich nur nach etwa 4 bis 5 Durchgängen. Der Vorteil davon ist, dass die Säure durch das jetzt im Wasser enthaltene Calciumacetat gepuffert ist. Das heißt, die Säurereaktion läuft nicht ganz so schnell ab, als wenn ich das Bad komplett erneuere. Dadurch erhalten sich feine Fossilstrukturen besser. Jetzt noch der Schuss Essig. Danach ist erstmal wieder für ein paar Stunden Pause. Mit der Zeit habe ich festgestellt, dass die Aufnahmepads, die ich am Alubügel befestigt hatte, locker geworden sind, weil die Säure auch hier den Stein angegriffen hat. Um zu verhindern, dass mir der Stein irgendwann aus der Halterung rutscht, habe ich die Pads nachgearbeitet. Dazu nehme ich kleine Stücke von Alufolie und drücke diese im Bereich der Pads an den Stein, sodass die sich schön anschmiegen. Die sollen einfach verhindern, dass der Klebstoff aus der Heißklebepistole direkt an den Stein gelangt, damit ich den Bügel auch wieder leicht demontieren kann. Das Ganze muss jetzt noch abkühlen, damit der Kleber auch formstabil bleibt. Die überstehende Alufolie kann man danach entfernen
und fertig ist die Halterung. Passt wieder wie angegossen. So, ab geht's wieder in die Säure. Ich habe den Vorgang jetzt einige Male wiederholt und langsam tut sich doch merklich was. Der Kelch der Einzelkoralle ist jetzt gut zu sehen und im Kalkstein sind jede Menge Kleinfossilien zu erkennen. Wir machen mal weiter. Jetzt möchte ich euch noch was zeigen. Und zwar haben sich hier auf der Luftseite des Steins weiße Ablagerungen gebildet. Das ist das Calciumacetat, also das Salz, welches sich aus dem Kalk und dem Essig gebildet hat und hier auskristallisiert. Dieses Salz ist übrigens völlig unbedenklich und wird beispielsweise in der Lebensmittelindustrie als Zusatzstoff für Brot, Käse und Snacks eingesetzt. Da wirkt es antibakteriell und macht die Lebensmittel dadurch länger haltbar. Wir nähern uns dem Ende der Präparation. Insgesamt hat sich diese rund 2 Wochen hingezogen. Ich denke aber, das Ergebnis kann sich sehen lassen. Jetzt wird noch gut gewässert und getrocknet und wir können die 2 Wochen im Schnelldurchgang nochmal Revue passieren lassen. Jetzt wollen wir uns das gute Stück mal genauer ansehen. Wie bereits anfangs vermutet, sitzt die Einzelkoralle auf der Teppichkoralle direkt auf. Die hat da optimale Bedingungen vorgefunden, um sich auf dem Meeresboden zu verankern. Der Kelch ist aus filigranen Stegen aufgebaut, die wie Speichen in der Mitte zusammenlaufen. Dadurch hatte der Polyp, also das eigentliche Korallentier, optimalen Halt in der Meeresströmung. Der Polyp besaß Tentakeln, die mit Nesselzellen besetzt waren, und damit konnte er kleine Beutetiere, wie beispielsweise Larven oder kleine Krebstiere fangen. Wir haben es hier also mit einem echten Räuber zu tun. Nebendran sieht man, dass noch 2 weitere Korallen auf die gleiche Idee kamen, die große Teppichkoralle als feste Basis zu verwenden. Das scheint aber wesentlich später der Fall gewesen zu sein, weil die beiden Exemplare noch sehr jung aussehen. Es kann aber auch sein, dass die einfach früher abgestorben sind. Für Letzteres spricht, dass dieser Kelch hier von einer kleinen Teppichkoralle überwachsen wurde. Und das passiert eigentlich erst, wenn die Koralle bereits abgestorben ist. Andernfalls hätte die sich mit Sicherheit mit ihren Nesseln gegen eine Übernahme gewehrt. Zu der Zeit muss die große Teppichkoralle gewiss schon abgestorben gewesen sein. Das sieht man neben der Korallenbesiedlung auch daran, dass sich auch schon einige Parasiten an ihr zu schaffen gemacht haben. Auf der Rückseite beispielsweise haben ein paar Bohrmuscheln das Skelett der Koralle bereits besiedelt. Die waren dort vor Fressfeinden optimal geschützt und konnten so in Ruhe Plankton aus dem Meerwasser filtern. In diesem Loch meine ich, dass man sogar noch die Schalenreste der Bohrmuschel erkennen kann. Dann gab es wohl auch noch ein paar andere Tiere, die die Teppichkoralle als Wohnort genutzt haben. Diese Löcher hier zum Beispiel sind für Bohrmuscheln zu klein und könnten von Bohrschwämmen oder Bohrwürmern stammen. Und hier vorne hat sich ein kleiner Schwamm angesiedelt. Und im Fußbereich der Einzelkoralle ist auch noch ein Schwamm zu sehen. Irgendwann muss die Teppichkoralle dann, vermutlich durch ein Sturmereignis, vom Riff abgebrochen sein. Somit war auch das Schicksal aller auf ihr siedelnden Lebewesen besiegelt. Denn höchstwahrscheinlich ist die gesamte Lebensgemeinschaft dadurch von Sediment verschüttet worden, wodurch ihr die Lebensgrundlage entzogen wurde. Ich denke mir immer, was für ein Zeugnis vom Leben und Sterben im Jurameer. Diese Lebensgemeinschaft hat vielleicht einige Monate, vielleicht auch wenige Jahre zusammen existiert und das vor 145 Millionen Jahren. Und es fühlt sich fast so an, als sei man mit dabei gewesen.